Vom Schadensbild her ist das hier ziemlich ungewöhnlich für ein 6 HP Getriebe. Samstagmorgens hier in der Firma. Ich gucke, vorne steht irgendwie so ein Karton, so eine Kiste, so in einer Plastiktüte. Hab mir jetzt nichts weiter dabei gedacht, ne? Hab dann irgendwann später geguckt, okay, was ist das jetzt, ne? Dachte, das ist eine Bombe oder so, keine Ahnung. Also draußen stand. Draußen vom Tor, eine Plastikkiste mit einer Tüte drüber. Gucke rein und ich dachte mir, haben wir irgendwo Mist gebaut. Da fiel mir eine Sache auf, wo wir auch oft Fragen zu kriegen. Und zwar schaltet das Auto hier und da mal sehr, sehr spät. Ne? Also der zieht wirklich die Drehzahl bis über 2000 und schaltet dann irgendwann, wenn er es gerade für richtig hält, der Wagen. Wir haben jetzt die ehrenvolle Aufgabe, dem Kunden diese schlechten Neuigkeiten zu überbringen, dass die Garantie das nicht zahlen will und dass der Kunde das selber zahlen muss oder sich an den Händler wenden muss. Der hat auch keine richtige Rechnung für die Aktion. Der Händler ist aber auch total unkooperativ. Also seine Aussage war, dass wir zu teuer sind und dass der vor Ort das besser oder kostengünstiger reparieren kann. Und der hat auch direkt dann in diesem Satz kostengünstiger schon darauf hingewiesen, dass der Kunde selber zahlen soll. Ne? Ist unverschämt. Ne? Dann zahlst du halt wieder, keine Ahnung wie viel Geld, ne? Und dann unter Umständen 10.000 Kilometer später ist das Diff wieder kaputt. Willkommen zum neuen Video der Firma DD Getriebe. Wir haben diese Woche sehr viele oder einige 6 HP Getriebe hier. Ne? Letzte Woche sind wir nicht dazu gekommen, zu den Baustellen, die wir jetzt hier haben. Wir haben, wie gesagt, dieses Z4 Getriebe. E85 ist der Roadster und E86 ist das Coupé, habe ich gerade noch gegoogelt. Dann haben wir unsere 3 Land Rover Getriebe, was ich letzte Woche angesprochen hatte. Und dann E60, 530i sind wir letzte Woche noch Probe gefahren, hatten bis auf ein paar ruppige Schaltvorgänge hatten wir jetzt keinerlei Probleme, also keine Störung, kein Schlagen, kein Durchrutschen. Los geht das Ganze jetzt mit diesem Z4 Getriebe hier, was ihr hier erkennen könnt. Hier haben wir das Gehäuse, ne? Der Kollege hat es heute Morgen schon komplett auseinandergezogen. Gehäuse sieht abenteuerlich aus, also ist stark verschmutzt, ne? Obwohl die es schon so ein bisschen da abgeputzt hatten die Kunden gesagt. Aber bei uns geht das Ding nochmal in einen Teilewaschautomat und ich denke mal, dann wird das blitzblank rauskommen. Vom Schadensbild her ist das hier ziemlich ungewöhnlich für ein 6 HP Getriebe. 6 HP Getriebe haben ja üblicherweise hier diese Buchsenproblematik vorne. Ne, wir haben ja hier die Buchse, die eigentlich am ehesten immer durch ist. Ne, hier haben wir auch schon ein bisschen Spiel drin. Normal sitzt das ja so. Aber vom Zapfen her sind die beide vom gleichen Durchmesser. Deswegen mache ich das immer gerne auf beiden Seiten. Das hier ist aber nicht das entscheidende Problem. Wir haben zum einen das hier, was auffällig ist. Das ist die Tellerfeder. Wir haben hier einen Riss. Wirklich einen ordentlichen Riss. Lass mal liegen, sieht man das. Sowas hatten wir, meine ich, schon mal. Bei dem 6 HP? Wenn ich mich weit zurück erinnern versuche, dann meine ich schon. 8 HP hatten wir es auch schon mal, bei Kupplung A. Ja, häufiger bei 8 HP. Häufiger, ne? Aber hier, sauberer Riss. Ne? Ist aber nicht alles. Also unser Kollege, der es zerlegt hat, der hat auch fleißig Bilder gemacht, die können wir nach und nach einblenden, weil da waren auch einige O-Ringe, so ich es verstanden habe, oder 1, 2 Minimum, waren wohl auch irgendwie gerissen. Dann haben wir viele Kupplungen verbrannt, ne, also die ist tot. Ne, also man sieht hier keinerlei Reibbelag mehr drauf. Ne, die sind auch verzogen durch die Wärme, durch die Temperatureinwirkung. Wir haben ja hier auch mehrere Kupplungspakete, die nicht in Ordnung sind. Was haben wir hier? A sieht noch okay aus, nicht verbrannt. Kommen natürlich alle neu, ne, keine Frage. Aber wir konzentrieren uns jetzt auf den Schaden. Hier, das ist B. Also B ist Feder und Lamellen tot. Und kann auch sein, dass die gerissenen O-Ringe auch passend zu dieser Kupplung sind. Kommt wie gesagt selbstverständlich alles mit neu. Angefangen beim Buchsensatz, dann alle Dichtungen, haben wir einen kompletten Dichtsatz von ZF, dann Stahl- und Reiblamellen im Paket komplett. Und dann ist das Ding wieder in Ordnung. Wandler auch, also gerade bei solchen Schäden ist definitiv davon abzuraten, den Wandler weiter zu verwenden. Wir machen es sowieso nicht. Es gab ganz früher eine Zeit, Anfangszeit, wo man wirklich so noch viel über den Preis sozusagen sich, die Kundschaft ranholen musste. Da haben wir es hier und da gemacht, aber ein, zwei Mal hatten wir auch schlechte Erfahrungen mit.
Und zwar, dass die Wandler halt trotzdem nicht in Ordnung waren, dann hast du ein neues Getriebe, aber der Wandler läuft nicht sauber, ist auch nicht schön. Ne? Und darum, es ist eine gesamte Einheit, Automatikgetriebe, der Wandler gehört einfach dazu, wird mit überholt, genauso wie die Mechatronik, mit nagelneuen Schaltventilen. So, das zu dem Thema. Dann, interessanterweise, noch was anderes. Ich war ja hier, wann war ich? Samstagmorgens hier in der Firma. Ich gucke, vorne steht irgendwie so ein Karton, so eine Kiste, so in einer Plastiktüte. Hab mir jetzt nichts weiter dabei gedacht, ne? Hab dann irgendwann später geguckt, okay, was ist das jetzt, ne? Dachte, das ist eine Bombe oder so, keine Ahnung. Also draußen stand. Draußen vom Tor, eine Plastikkiste mit einer Tüte drüber. Gucke rein, ein frisch lackiertes Hinterachsdiff mit gestrahltem Deckel, mit neuen Lagern, neue Dichtung dabei. Können wir mal hingehen, gucken. Pass auf, Lukas, stolper nicht. Und ich dachte, wir haben irgendwo Mist gebaut, hat jetzt einer unser Diff, aber es sah genau, also das sieht ähnlich aus wie von uns geliefert, ne? Also lackiertes Gehäuse oder in dem Fall Pulver beschichtet, ne, wie der Kunde gesagt hat. Deckel gestrahlt, aber halt schon so ein bisschen wieder angelaufen. Klebereste noch dran, aber da siehst du auch, also es sind noch schwarze alte Klebereste. Und so kam das Ding an, also ohne dass der Kunde was angekündigt bekommen oder dass wir was angekündigt bekommen haben, stand das Ding hier einfach. Ne? Und passend dazu hast du ja vorhin in WhatsApp eine Nachricht dazu gehabt. Ne? Der Kunde hat es selber versucht und hat es nicht hingekriegt und hat uns jetzt gebeten, dass wir das fertig machen für ihn. Wir haben erstmal nur gesagt, wir gucken uns das an, wir schauen, was das alles ist und wenn wir es machen können, machen wir es natürlich. Er ist jetzt extra, wie hat er es erzählt, Freitag hat er es nicht hinbekommen und ist dann Samstag oder Freitag. Nee, er ist Freitag, glaube ich, noch aus München. Aus München. Hierher Auf eigener Achse aus München, das sind locker, je nachdem wo, Ja. 650 Kilometer. Ich glaube 680 meinte er. Ja, hätte man auch beim Versandweg machen können. Aber gut, okay. Wird ja seine Gründe haben. Wir schauen uns das Ding auf jeden Fall an. Ist so auch ungewöhnlich, dass man das so angeliefert bekommt. Der hat jetzt insgesamt 3 dieser Presshülsen drauf, dieser Quetschhülsen. Warum auch immer, das ist die hat alte. Er mir erklärt, Hat er erklärt? Ja, dass er, die eine ließ sich zu doll quetschen, die anderen beiden lassen sich jetzt gar nicht mehr quetschen. Ja, es ist ja der Verdacht naheliegend, dass er irgendwie mit irgendeiner Art Drehmoment versucht hat, das festzuziehen oder irgendwas irgendwie. Ja, gut, aber das ist ja, der kennt unsere Videos, also der wird schon ja, aber genau, also wissen, wie es geht. Aber wieso auch immer ist es so schief gegangen. ja, auf jeden Fall, da kannst du nichts mit Drehmoment machen. Also die Hülsen sind auch von einer, ich sag mal, wie viel Kraft man aufwenden muss, um die festzuziehen, das schwankt auch. Also da haben wir auch die Erfahrung gemacht, dass es mal ein bisschen besser geht, ein bisschen leichter, mal ein bisschen schwerer. Da kannst du mit Drehmoment gar nichts anfangen. Da muss man wirklich den Reibwert messen. Ne? Also die Vorspannung der Kugellager, wie leicht lässt es sich verdrehen, da haben wir ein Messgerät für, mit dem wir das prüfen und nur so geht's. Ja, neue Lager, alles sind drauf, ne, habe ich schon gesehen. Aber das müssen wir natürlich alles einmal penibelst überprüfen, nachgucken, schauen, ob wir die verwenden können oder nicht. Ja, mal nachpressen. Nachpressen, vor allem hier in dem Gehäuse. Das ist schon Lager. Also ja, klar, das kommt ja dann rein und dann pressen wir das drauf. Dann der Wellendichtring, das ist auch abenteuerlich. Der Wellendichtring wurde zur Sicherheit nochmal eingeklebt, aber der sitzt auch nicht ganz drin, also der ist jetzt bündig. Ich weiß nicht, wie es bei dem Getriebe ist, bei manchen sitzt er ein paar Millimeter tiefer, bei den anderen nur so ein Millimeter. Da ist halt die Gefahr da, wenn er zu weit raussteht, dass diese Staubschutzlippe hier an der Staubschutzkappe hier am Gegenstück scheuert. Wie gesagt, komplett überprüfen, einmal schauen, vielleicht können wir dem Kunden das zusammenbauen. Ja, unser Kollege hat hier freundlicherweise mal das Differential auseinandergenommen von dem Kunden, der es hier angeliefert hat. Und das ist auch die absolut richtige Entscheidung. Es waren zwar überall neue Kugellager draufgesetzt, aber die sind alle beschädigt. Also ich zeige euch das gleich mal. Das ist hier an jeder Ecke oder an jeder Stelle sind hier irgendwo Macken. Auch hier am Lagersitz. Ne, also unten im Lagersitz, dann oben bei der Dichtung. Warte. Mhm. Ne, also ordentlich vermackt alles. Ne? Und ich schätze mal, deswegen hat derjenige auch die Silikondichtung mitverwendet, ne, um da sicherzustellen, dass es nachher auch abdichtet.
Seitlich ist es ähnlich. Seitlich haben wir auch einiges an Macken drin. Also alles so ein bisschen unschön. Wo war das hier unten? Ja. Also klar, wenn man nicht das passende Werkzeug hat, dann ja, kommt man da natürlich ganz schnell, dass man da Macken reinbekommt. So, und dann kommen wir mal zum Entscheidenden, wieso das sich nicht verspannen ließ, sich nicht einstellen ließ. Weil, ich kann es nochmal wiederholen, für die, die es jetzt nicht so kennen, wir haben hier unser Ritzel. Das ist innen und außen kugelgelagert. Also wir haben hier ein Kugellager und wir haben hier ein Kugellager. Hier fehlt mir leider jetzt der Lageraußenring. Aber egal, das kann man sich ja so vorstellen. Und dann ist es so, ja, dass wir den Lagerinnenring mit den Kugeln setzen wir hier drauf, den Lageraußenring ins Gehäuse unter Wärme, also wir wärmen das stark und setzen dann den Lageraußenring da unten rein. Und jetzt fiel direkt auf beim Zerlegen, dass da was fehlt. Also vor dem Lageraußenring sitzt noch eine Distanzscheibe. Ich habe jetzt einfach mal eine aus dem Karton genommen, da hinten von Vorderachsdiff. Die passt jetzt natürlich nicht vom Durchmesser, aber so eine Art haben wir vorher eine Distanzscheibe da drin, eine Einstellscheibe. Und die fehlt uns jetzt. Also wir haben jetzt alles hier und diese Scheibe fehlt aber. Und der Kunde weiß auch nicht, dass da sowas reingehört. Jetzt hatten die Jungs schon die Theorie, dass diese Scheibe vielleicht irgendwo auf dem Transportweg zur Oberflächenbehandlung verloren gegangen ist. Also das soll wohl pulverbeschichtet sein, das Gehäuse. Oder lackiert, ist jetzt auch egal. Aber ja, irgendwie, es ist so, beim Zerlegen ist es tatsächlich so, dass durch das Öl einfach diese Scheibe unten drin hängen bleibt. Und ja, wenn man das Ganze natürlich irgendwo in den Waschautomat packt oder irgendwie damit händelt, hin und her packt, kann so ein Scheibchen schon mal verloren gehen. Ne? Und das ist natürlich der Grund, warum sich das Ganze nicht einstellen ließ, weil wir kommen hier halt auf den Anschlag. Ne? Also wir kommen hier mit dem Lagerring auf den Anschlag, diese Quetschhülse, die sich dazwischen befindet, zwischen den beiden Kugellagern, ne? Die ist dann komplett gestaucht, aber wir haben es immer noch nicht spielfrei, ne? Wenn es da so drin sitzt. Da fehlen halt so 4 mm, ne? Genau, die haben in der Regel so 3 bis 4 mm, also so, je nachdem, ob es Vorderachse, Hinterachse ist. Also das hat jetzt knappe 4 mm und die fehlen dann einfach. Und das heißt, haben wir ein tierisches Flankenspiel, ne? Also 4 mm Flankenspiel, so überlegen. Also das wäre wahrscheinlich so, dass die Zähne voreinander sich durchdrehen würden. Das wird gar nicht in Eingriff gehen. Jetzt ist für uns natürlich die Kunst oder die Schwierigkeit, da die richtige Scheibe zu ermitteln. Weil es ist ja nicht, oder beziehungsweise das kann man ja nicht, wie soll ich sagen, nicht nachvollziehen, was da Werk drin war. Die Dinger werden zusammengebaut, das wird eingestellt, dass das Tragbild hier zueinander passt, ne, dass die Zähne vollflächig tragen und dass es das passende Flankenspiel auch hat. Und jetzt müssten wir aber probieren. Jetzt müssen wir wirklich eine Scheibe rein, das Gehäuse warm machen, Lager einsetzen, das Ganze zusammenbauen, das Gegenstück einbauen, gucken, dass das Flankenspiel passt und dass das Tragbild passt. Und wenn das nicht passt, dann wieder alles zerlegen, wieder zusammenbauen. Ja, ihr habt mit dem Kunden schon Kontakt gehabt, ne? Also, ach so, der weiß ja nicht, wo die ist. Der wird die wahrscheinlich auch so schnell nicht wiederfinden, die Scheibe. Ja, die wird wahrscheinlich irgendwo beim Pulverbeschichter oder so rausgefallen sein, denke ich mal. Ja, also wir können ja, oder der Kunde kann ja versuchen, auch ein Abonnent von uns schaut unsere Videos, ja, er muss jetzt wirklich versuchen, dieses Scheibchen aufzutreiben, ne? Selbst wenn er es einfach nur, ja, uns das Maß mitteilen könnte, würde es ja schon reichen, aber im Idealfall bräuchten wir es natürlich hier. Das müssen wir bei uns im Lager mal gucken. Das sind ja auch Teile, die wir nicht neu beschaffen können, ne? Das haben wir aus irgendwelchen Spender getrieben. Wenn wir mal was mit einem Gehäuseschaden oder ähnlichem haben, dann ziehen wir uns solche Dinge schon mal raus. Haben wir einen gewissen Bestand da an gebrauchten Einstellscheiben, aber die kann ich ja auch nicht neu bei BMW im Teilekatalog bestellen. Das geht einfach nicht. Deswegen, das hängt jetzt alles davon ab, ne? Ob wir dieses Maß kriegen, ob wir eine andere Scheibe finden und ob wir es sauber einstellen können. Zudem, ganz interessant noch, das muss irgendwie dem Kunden beim Zusammenbau passiert sein. Wieso ich sagte auch, dass die Lager nicht zu verwenden sind. Wir haben hier bemerkt, oder ihr habt es bemerkt, Lukas, du und Daniel, dass hier ziemliche Macken in den Kugeln sind. Kriegst du das eingefangen? Ja, dreh mal, bewegt man so ein bisschen, dann sieht man es. Warte, ich suche mal eine andere, das sind ja alle. War das nicht im kleinen Lagerring größer? Das ist der kleine. Hier, siehst du da oben? Sogar an zwei Stellen. So richtige Eindrücke.
Mhm. Ja. Und die Kugellager sind ja neu. Das heißt, der Kunde hat bei der Montage nicht aufgepasst und hat die neuen Kugellager zerstört. Und die kannst du so nicht verwenden, weil ja, in dem Moment, wo wir es zusammenbauen, rausgeben, haben wir auch tierische Geräusche. Das ist ja dasselbe wie ein verschlissenes Lager. Macht ja absolut keinen Sinn. Ja, schade, ne, es ist sehr viel Zeit reingegangen für den Kunden oder seine Zeit. Lagersatz kaputt, also im Prinzip hätte er es gleich zu uns bringen können und dann hätten wir es richtig repariert, dann hätte er diesen ganzen Stress nicht gehabt. Er hat sich ja halt, ja, im Prinzip sich selber sehr viel Zeit geopfert oder seine Zeit geopfert, dann die Teile nochmal, Geld geopfert, das muss ja auch durch Zeit verdienen. Alles irgendwo hinten rüber, Nullnummer kann man sagen. Und wir haben jetzt auch mehr Arbeit. Wir haben auch mehr Arbeit, das ist das Schlimme. Wir haben jetzt auch mehr Arbeit, weil wir nicht wissen, welches Maß wir da brauchen, weil wir das ermitteln müssen und den Aufwand hat hier eben geschildert. Wir gucken. Ich denke, wir kriegen es irgendwie schon im Griff, aber mit Aufwand. Da der Tipp dann, lieber nicht selber machen. Also wir zeigen hier sehr viel auf unserem Kanal, aber das ist wirklich nicht als Anleitung gedacht, alles was so Getriebe betrifft, sondern einfach nur zu zeigen, wie wir arbeiten, wie wir vorgehen und dass man bei uns wirklich Qualität bekommt. Ne? Das ist so das Ziel, dass wir das einfach nur zeigen und damit im Prinzip ja Werbung für uns machen. Aber solche Sachen würde ich jedem davon abraten, das selber zu machen. Ne? Also das ist definitiv, da braucht man eine Menge Know-how, Erfahrung und Werkzeuge. Da brauchst du alles Mögliche, um das Ding nachher sauber einzustellen, um Vorspannung zu messen, Reibwert und dann unseren kleinen Spanntisch hier auch, wenn du dann halt mal Getriebe hast. Ups, bei den Kartons drauf. Das Ganze hier ist ja auch nicht einfach so entstanden, ne? Sowas brauchst du dann ja auch, eine Vorrichtung, ein Gestell, wo du das vernünftig festhalten kannst, um das nachher alles festzuziehen. Und das hat ja keiner zu Hause, deswegen macht es wirklich keinen Sinn an der Stelle, solche Dinge selber zu machen. Auf dem Innenring waren ja auch Macken zu sehen. Ach so. Guck mal, da wo er sich rein. Ja, ich wollte erst die Kugeln zeigen und dann den Innenring. Oben an der Kante. Sieht man es vielleicht ein bisschen. Ja. Hier ist halt die Vermutung, dass sich das beim Zusammensetzen irgendwie schräg gestellt hat. Und ja, da hat man unglücklicherweise mit dem Gegenstück, mit dem Außenring, ja, durch die Kugeln halt auf den Innenring gedrückt. Und somit halt die Macken in die Kugeln und in den Lagerinnenring erzeugt. Ne? Also zerstört das Lager. Also erst ließ es sich viel zu stark stauchen und danach durch die Kugeln, die sich da blockiert haben, gar nicht. Gar nicht, dann hat es halt ja vorher irgendwo geklemmt. Ja, so haben wir es auch noch nicht gesehen. Also es ist auch für uns jetzt eine Premiere sowas. Aber gut, versuchen zum Glück nicht viele selber zu machen, ne? Weil wie gesagt, das endet in einer Katastrophe. Selbst Verteilergetriebe hatten wir für die einfachsten Verteilergetriebe auch mal Ersatzteile verkauft. Ich glaube 2-3 Mal. Und ja, 2 Mal mindestens landete das Ding hier. Und da waren wirklich so für uns halt einfache Fehler verbaut. Ne? Aber für jemanden, der es nicht kennt, ist das halt Raketenwissenschaft. Ne? Also deswegen, man muss da wirklich wissen, was man tut. Das wollte ich einfach nur sagen, abschließend. Wir sitzen jetzt in dem E91 von letzter Woche mit dem kaputten Kabelbaum. Wer das Video gesehen hat, kann sich daran erinnern. Oder mit dem Beschädigten. Ich bin den Wagen heute mal gefahren. Ne? Die Inbetriebnahmefahrt sozusagen, Adaptionsfahrt. Und ja, im Großen und Ganzen fährt das Auto vernünftig. Das Getriebe schaltet gut, butterweich, alles top. Nur fiel mir eine Sache auf, wo wir auch oft Fragen zu kriegen. Und zwar schaltet das Auto hier und da mal sehr, sehr spät. Also der zieht wirklich die Drehzahl bis über 2000 und schaltet dann irgendwann, wenn er es gerade für richtig hält, der Wagen. Wie schon erwähnt, kriegen wir das oft so als Beanstandung von den Kunden übermittelt. Und ja, ich will einfach mal kurz diese Probefahrt nutzen dafür, den Zusammenhang zu erklären, weil es liegt nicht am Getriebe, wenn ihr so ein Problem habt. Das hier ist jetzt der beste Beweis dafür, weil dieses Getriebe ist jetzt technisch nagelneu. Ne, wir haben ja komplett alles neu gemacht. Wir haben einen überholten Drehmomentwandler, wir haben nagelneue Schaltventile für die Mechatronik. Die Mechatronik war auch top, also wirklich kein Verschleiß mechanischerseits. Jetzt hat man gesehen, bis 3000 Umdrehungen. Ja, wie gesagt, Getriebe ist top, schaltet top, ist alles überprüft, alles zusammengesetzt, richtig, alles funktioniert. Nur das Auto oder das Getriebe schaltet halt sehr spät. Ne, aber auch so sporadisch. Wenn ich so ganz normal konstant fahre, schaltet es in Ordnung. Jetzt berghoch, schätze ich, wird er wieder etwas höher, touriger fahren.
Ne? Wir sind bei kurz vor 3000 Umdrehungen und das ist ein 6-Zylinder Diesel. Also der hat normalerweise Drehmoment und Leistung, dass das Getriebe halt frühzeitig schalten sollte, rechtzeitig. Nun ist es hier so, wir hatten ja auch von Anfang an die Fehlerspeichereinträge, Partikelfilter, Gegendrucksensor, hängt natürlich irgendwo zusammen, und Laufruhe Zylinder 4. Und ja, Laufruhe glaube ich eher weniger, das ist ein Standgasproblem, aber Partikelfilter. Partikelfilter ist ein Riesenthema bei den Dieselfahrzeugen, und wenn der erstmal zusitzt oder beziehungsweise nicht mehr diesen Durchlass hat, den er haben sollte, dann ja, merkst das Steuergerät natürlich über den zu hohen Gegendruck, und dementsprechend ja, hat der Motor nicht die Leistung, die er haben soll. Und dann, ja, wenn das Getriebe halt nicht das Drehmoment und die Leistung reinbekommt, die es erwartet, schaltet es halt später, weil es denkt, ja okay, der Motor quält sich ab, ich muss später schalten. Ich habe eben mal unter die Haube geschaut, Luftfilter mir auch angeguckt, weil auch der ist ja kann für Leistungsmangel sorgen, wenn er uralt ist, aber das ist hier nicht der Fall. Der ist zwar schon wieder ein bisschen dreckig, aber der sieht relativ frisch aus von der Farbe, und ja, sieht nicht alt aus, sagen wir so. Was mir dabei aber noch auffiel, der scheint mal einen neuen Turbolader bekommen zu haben. Nun sollte es ja so sein, wenn man Turbolader tauscht, ist jetzt nur eine Vermutung, könnte man den Kunden nochmal nachfragen. Aber wenn man den tauscht, dann sollte man natürlich auch den Partikelfilter mit tauschen. Der Wagen hat jetzt fast 310.000 gelaufen. Und erfahrungsgemäß sind die Partikelfilter mit so einer Laufleistung auch durch. Film mal jetzt die Drehzahl. Also, jetzt ist er vorbei. Aber sieht man so ein bisschen im Augenwinkel. Ja, also die Beanstandung, da können wir ihm nicht helfen. Da muss er sich wirklich den Partikelfilter ersetzen. Das Beste, was man da wirklich machen kann, ist nagelneu in Erstausrüsterqualität. Von diesen ganzen billigen Nachbauten ist definitiv abzuraten. Und was so Reinigen betrifft, da gibt es geteilte Meinungen. Meine Meinung ist, es funktioniert nicht, langfristig auf jeden Fall, aber kann ja jeder machen, wer lustig ist. Nur hängt dieses Problem definitiv mit dem Motor, also mit Leistungsmangel zusammen oder Drehmomentmangel, und das geht erst weg, wenn der Motor richtig gut durchatmen kann mit einem neuen Partikelfilter. Ja, viel später halt geschaltet als normal. So, noch ein Projekt, F25 X3, hat 91.000 Kilometer erst gelaufen, hatte bis gestern noch Gebrauchtwagengarantie, das nur so nebenbei. Der Wagen hat Geräusche. Ich bin den Wagen gestern gefahren, und so von der Geräuschart hätte ich direkt gesagt, so ganz beginnendes Differentialproblem. Aber es war erst so ab 80 km/h, und normalerweise kenne ich das eher von Radlagern, dass die sich erst bei höherer Geschwindigkeit zeigen. Ich sage es ja auch immer in den Videos, ein Differential macht sich in der Regel schon bei geringster Geschwindigkeit, bei 20, 30 km/h bemerkbar. Ja, allerdings, wenn es halt etwas weiter verschlissen ist. Und ja, von der Geräuschart, wie gesagt, habe ich jetzt Radlager erstmal nach hinten gestellt, also Radlager wäre deutlich lauter. Wir hören das einfach mal. Oben sitzt schon einer drin, ein Kollege. Der startet jetzt mal den Motor und nimmt etwas Fahrt auf. Nicht wundern, warum es hier verölt ist, das war ich gestern. Ich habe eine Ölprobe genommen. Aber halt nur über die Verschlussschraube kurz, da ist ein bisschen was rausgetröpfelt, aber der Pegel passt noch 100%ig. Also da ist genug Öl noch drin. Hörbar, ne? Mach das bitte vergleichsweise nochmal, dass du an den Radlagern das Mikro dran hältst. Lukas, mach das bitte so nochmal. Ein Lukas hinter der Kamera, einer am Steuer. Aber ruhig von irgendwie die Radlager einmal abtasten mit dem Mikro. Zusätzlich noch irgendwas, ne? So ein Rapper. Ja, das ausräumen. Kannst du noch? Ach so.
Weißt du, warum das ist? Aber das Rad steht. Ja, hier ist die Bremse. Da muss man natürlich höllisch drauf aufpassen. Hier scheint die Bremse so ein bisschen fester zu sein. Ja, die lässt nicht ganz frei. Ne, man hat gesehen, hier steht's, hier dreht's. Und dieses Geräusch, was wir gehört haben, war einfach der Differentialkörper, der arbeitet. Ne, die vier Zahnräder in der Mitte, die halt für den Ausgleich sorgen, wenn das Auto in der Kurve fährt. Dass das kurveninnere Rad weniger Strecke machen kann als das kurvenäußere. Das arbeitet ja auch normalerweise wirklich nur in der Kurve. Bei Geradeausfahrt stehen die Zahnräder in der Mitte still. Und wenn die aber so wie hier jetzt drehen oder sich bewegen, wenn ein Rad nicht mitdrehen will und das andere aber dreht, dann arbeitet das ja permanent und dann macht das diese Geräusche. Das ist aber völlig normal. Das hörst du ja in der Regel auch nicht. Diese Zahnräder sind einfach jetzt nicht so super präzise gefertigt wie die anderen. Ne, das können wir von drinnen mal zeigen auch. Ja, deswegen, da haben wir uns auch schon mal ganz früher so ein bisschen in die Irre führen lassen bei dieser Geschichte. Also dieses Geräusch, was ihr gehört habt zuletzt, das ist in dem Fall normal. Ne, wenn ein Rad steht, ein Rad dreht, wiederhole ich nochmal, dann ist dieses Geräusch normal. So, jetzt wird es interessant. Ich sagte ja, der Wagen hatte bis gestern noch Gebrauchtwagengarantie. Ich habe nochmal in die Bedingungen geschaut, tatsächlich 5.5.26, 24 Uhr. Jetzt haben wir gestern noch für den Kunden diese Schadensmeldung an die Garantie gegeben. Da kam aber leider die Antwort, dass normalerweise wäre Differential mit in den Garantiebedingungen drin. Allerdings ist es so, dass das Bauteil schon mal getauscht wurde und von dem Händler, wo der Kunde das Fahrzeug gekauft hat, auch abgerechnet wurde. Und jetzt antwortet die Garantie, dass ein Bauteil nicht zweimal getauscht werden kann oder beziehungsweise ein Teil, was schon abgerechnet wurde, was schon mal ersetzt wurde am Fahrzeug oder repariert, wird halt von der Garantie kein zweites Mal bezahlt. So steht es hier. Hier steht, das betreffende Bauteil wurde bereits am 30.07.25 repariert. 30.07. ist jetzt ist kein ganzes Jahr her. Damals hat der Wagen 80.000 gelaufen, also der Kunde fährt auch nicht viel. Jetzt hat er 91, also das Diff hat 11.000 Kilometer gehalten. Wurde woanders schon mal gemacht, nicht von uns, wurde woanders gemacht. Was im Einzelnen schiefgelaufen ist, was drinnen los ist, wissen wir nicht. Aber auf jeden Fall, der Kunde oder das Fahrzeug hat deutlich hörbare Geräusche, was nicht in Ordnung ist. Wir haben jetzt die ehrenvolle Aufgabe, dem Kunden diese schlechten Neuigkeiten zu überbringen, dass die Garantie das nicht zahlen will und dass der Kunde das selber zahlen muss oder sich an den Händler wenden muss. Weil normalerweise ist es ja so, wenn er jetzt bei uns repariert hätte, wäre er noch in der Gewährleistung, die wir ihm geben. Ne? Bei uns gibt es ja 1 Jahr Gewährleistung auf die Bauteile. Das heißt, wir würden das ganz normal im Rahmen der Gewährleistung instand setzen, zweites Mal auf unsere Kosten. Der Kunde wird keinen Cent bezahlen. Nun ist es so, der hat auch keine richtige Rechnung für die Aktion. Ich habe diese komische Rechnung, das ist nicht eine Rechnung, das ist einfach so ein Zettel, dass da mal was gemacht wurde. Die habe ich mir jetzt so weit mal eingeklappt, dass man jetzt nicht unbedingt sieht, welcher Händler das war. Aber hier ist einfach nur Einbaubestätigung, steht hier drauf, Fahrgestellnummer, Kilometerstand, Hinterachsgetriebe, Teilenummer, General überholt. Ne, also mehr ist es nicht. Also hier ist nicht ersichtlich, wie teuer war das und. Welche Firma hat es gemacht, das hat ja der Händler nicht selber gemacht. Sehr fragwürdig das Ganze. Vor allem dieser Zettel wurde vom Händler ausgestellt. Das ist nicht mal so, dass eine Werkstatt das ausgestellt hat, sondern der Händler. Auf jeden Fall werden dem Kunden das mitteilen, gucken, was wir da machen. Wegen den Geräuschen, da nochmal als Vergleich blenden wir euch jetzt mal ein Video ein. Habe ich mit dem Handy gestern gefilmt, weil gestern erst hatten wir den Vorgänger hier, den E83, auch mit Hinterachsdifferentialdefekt, was bei dem Modell sehr unüblich ist, aber zusätzlich auch das rechte Radlager. Und da nochmal so einfach als Vergleich, dass man sieht, wie sich das anders dann anhört. So, es geht weiter in Sachen Hinterachsdifferential. Das eine Thema der X3 F25 mit der Garantiegeschichte. Der Kunde hat nochmal Rücksprache mit dem Händler gehalten. Der Händler ist da aber auch total unkooperativ. Also seine Aussage war, dass wir zu teuer sind und dass der vor Ort das besser oder kostengünstiger reparieren kann. Und der hat auch direkt dann in diesem Satz kostengünstiger schon darauf hingewiesen, dass der Kunde selber zahlen soll. Ne? Ist unverschämt. Ne? Dann zahlst du halt wieder, keine Ahnung wie viel Geld, ne? Und dann unter Umständen 10.000 Kilometer später ist das Diff wieder kaputt. Aber es war sowieso
fraglich, ob das Ding überhaupt mal auf war, weil es war nichts irgendwie, wie soll ich das sagen, es war nichts Offensichtliches, was darauf hingedeutet hätte, dass das Differential schon mal überholt worden wäre. Ich weiß nicht, ich kann diese ganze Konstellation auch nicht so ganz nachvollziehen. Also, ob vielleicht vorher nur ein Radlager kaputt war und die haben sowas abgerechnet, ich weiß es nicht. Also, das war für mich jetzt sowieso so ein wildes Hin und Her, auch mit der Kundenkommunikation, der Garantie, so ein bisschen viel hin und her gekasper. Aber gut, es ist jetzt fertig, es ist überholt, es macht auch keine Geräusche mehr. Was ich auch jedem empfehlen kann, wenn ihr so ein Problem habt, hört euch das vorher einmal an. Habe ich vorher auch gemacht, wo das ausgebaut war vor ein paar Tagen. Und wenn ich das jetzt direkt vergleiche, ich habe gar keine Schleifgeräusche mehr. Also es hört sich absolut vernünftig an, so wie das auch ist. Und das fühlt sich auch gut an. Das Klappern ist halt Flankenspiel, ne? Ganz normal, das habe ich jetzt schon einige Male erwähnt. Wir könnten es leider noch nicht einbauen, weil für die Antriebswellen brauchen wir diese Scheibchen, also das sind Staubschutzkappen, die dann einfach auf der Antriebswelle drauf sitzen und sich hier so in dem Bereich bewegen. Und ja, die einen gingen sowieso kaputt beim Demontieren, weil die hinteren Antriebswellen, die rauszuhebeln, ist halt ein bisschen tricky, sage ich mal. Und die andere Seite ist sowieso genauso vergammelt wie die. Wir haben die jetzt noch nachbestellt, aber weil dieser ganze Entscheidungsprozess beim Kunden halt ein bisschen gedauert hat, haben wir es die Woche nicht mehr gekriegt. Also das wird sich jetzt auf nächste Woche verlagern mit dem Einbau. Ja, viel interessanter ist aber diese Mystery Box, die wir da vor die Tür gestellt bekommen haben. Das Differential, was in Einzelteilen herkam. Wir haben jetzt Folgendes gemacht. Also offiziell für dieses Fahrzeug, was der Kunde da hat, oder für so gut wie alle modernen Fahrzeuge, das gilt ab E46, habe ich vorhin noch geschaut. Es gibt diese Scheiben, die da reinkommen, gibt es für diese Fahrzeuge nicht. Wir haben jetzt welche beschaffen können. Ne? Wir haben Einstellscheiben jetzt, passend zu den Lagern. Ne? Wir haben 3 Sätze mit verschiedenen Maßen. Wie wir da jetzt rangekommen sind, ich glaube, der Aufkleber kann das schon ein bisschen verraten. Also der sieht schon, also der ist ein paar Tage alt. Liegt schon ein bisschen im Lager. Genau, die neuen sehen immer so halt aus, ne? Original BMW-Teile. Diese Einstellscheibensätze sind nämlich von einem E36 M3. Wir haben da ein bisschen getrickst und geguckt, also man kann sich die Lagermaße hier bei PartsLink oder im Teilekatalog kann man die Lagerabmaße sehen. Wenn ich jetzt das passende Lager auswähle, die Nummer 7, dann sehe ich, das hat einen Außendurchmesser von knapp 89 oder 88,9, wenn man es genau nimmt. Und das passt so mit unserem überein. Und darum konnten wir die halt kaufen. Wir sehen, hier gibt es verschiedene Scheibensätze oder Distanzscheibensätze von 3,205 bis 4,285. Und wir müssen jetzt, oder wir dürfen jetzt rumprobieren und gucken, ja, was wir dann tatsächlich brauchen. Also ich kann mir jetzt nicht vorstellen, brauchen wir jetzt irgendwie 3,5, brauchen wir 4, 4,2. Absolut keine Ahnung, weil das schwankt. Also das kann, ja, so wie es da steht, von bis sein. Deswegen haben wir jetzt den Spaß, das Ganze mehrfach wahrscheinlich zusammenzusetzen. An der Stelle, was unser Hinterachsdifferentialmonteur Daniel so als Idee hatte, was ganz gut ist, was uns die Arbeit tierisch erleichtern wird. Ich habe Folgendes gemacht. Ich habe die Lager oder das Lager, was eingestellt werden muss von der Position, habe ich außen abgedreht, so dass wir das nicht jedes Mal pressen müssen. Pressen, rausziehen, das ist ja tierischer Akt. Jetzt fällt das einfach rein. Also wir haben ja in der Regel eine Übermaßpassung. Ne? Das heißt, das Lager ist minimal größer als der Lagersitz. Ich habe da ein bisschen Material abgetragen, so dass es halt durchfällt. Ne? Und so können wir das jetzt mal versuchen einzustellen. Das hier ist ein altes Kugellager, also das neue kommt selbstverständlich mit dem passenden Maß rein. Das ist jetzt wirklich nur zum Einstellen. So, wir legen uns ein Scheibchen mal spaßhalber rein. Anders. Ich muss ja erst das Gegenlager einpressen. Das müssen wir gründlich überlegen. Also hier kann ich ja schon, soll ich nachdenken? Hier, das Lager bleibt ja unverändert. Das kann ich schon neu komplett drauf pressen.
So, wir gucken mal. Ja, hier können wir den Lageraußenring ja auch schon mal reinsetzen. Ich habe hier waren überall Macken drin, also sowohl unten auf der Auflage als auch seitlich. Ich habe das jetzt wirklich bestmöglich alles irgendwie glatt schleifen können. Natürlich sieht man die Macken jetzt so, also die Vertiefungen, aber das, was halt nach außen übersteht oder hier unten auf der unteren Auflagefläche, das, was durchs Rausziehen oder Rausschlagen halt alles so ein bisschen an Überstand ist, das habe ich auf jeden Fall glatt geschliffen, so dass wir halt das Lager sauber aufliegen haben und nicht irgendwie durch irgendwelche Kanten, dass wir das leicht schräg sitzen haben oder halt, das setzt sich ja mit der Zeit, wenn wir da Vorspannung drauf geben, wenn das im Fahrbetrieb, dann setzt sich das und dann hast du ja wieder irgendwie unter Umständen Lagerspiel, ne? Perfekt. So, wir sind auf jeden Fall, ich gebe da ein bisschen Druck drauf, wir sind aber auf jeden Fall auf Endanschlag. Ja, ist auch geil. Weiter geht's. So, jetzt geht's los. Jetzt kommt ein Scheibchen rein. Ich kann jetzt nicht bis an die dritte Nachkommastelle messen, aber das, was mein Messschieber jetzt sagt, sind 3,70. Ist ein bisschen wenig vom Bauchgefühl her. Aber egal, wir machen es mal. Ich glaube, die finale Fertigstellung, die werde ich Daniel überlassen. Ich habe irgendwie nicht so richtig Zeit, hier rumzuspielen. So. Ja, jetzt muss ich aufpassen, dass das Ding nicht runterfällt. So, die Hülse hier sparen wir uns erstmal. Die ist ja auch nur im Weg. Lukas, kannst du mir da die alten Kugellager geben? Oder beziehungsweise die Kugeln mit den mit dem Käfig? Ja, das, was du gerade hattest. Die sind ja den anderen auch. Ja, danke. Die sind ja jetzt nicht total schade. Also zum Einstellen kann man die ja nehmen. Nur halt nicht fürs Finale. Ja, weil das hier habe ich innen ja auch abgedreht. Darum, ich habe jetzt auch diesen beschädigten Ring vom Kunden genommen, ne, der einfach leicht beschädigt, aber nicht verschlissen ist. Den innen auch ausgedreht, so dass wir hier leichtes Spiel haben. Also leichte Arbeit sozusagen. Achso. Ich muss es mir jetzt irgendwie von Abstand mogeln. So. Jetzt müssen wir das einfach nur spielfrei einstellen. Wir brauchen hier keine besondere Vorspannung. Das muss einfach nur spielfrei sein. Fühlt sich schon gut an, aber ich mache zur Sicherheit doch ein bisschen Spannung rein, dass ich auch hier die Gewissheit habe. Das passt. So. Was mir hier auch noch auffiel, dass ich auch erstmal mit einer Schlüsselfalle rüber muss. Hier haben wir auch überall durchs Abziehen Kanten. Ne? Also, ja, dass sich das so nach oben gezogen hat, gedrückt. Da gehe ich mal leicht mit einer Schlüsselfeile drüber. Ich muss das alles einmal glätten. So, jetzt kommt das dicke Tellerrad hier rein. Ja, das muss man immer so da reinfummeln. In passender Position. Und jetzt wird es interessant. Ja, die seitliche Position kann man ja auch über diese beiden hier Kollegen einstellen, über die Sprengringe. Und ja, da weiß ich jetzt auch nicht, wo welcher drin saß oder ob welcher jetzt links, welcher rechts. Aber ja. Da gibt es ja nur zwei Möglichkeiten. Gibt nur zwei Möglichkeiten. Wir müssen ja wahrscheinlich mehrmals irgendwie hin und her bauen. Darum haue ich die jetzt einfach irgendwie rein und wir gucken, wo wir dann am Ende landen. Ne, am Ende muss ja
Flankenspiel passen und das Tragbild der Zahnräder, dass die halt vollflächig zusammenarbeiten. Es fühlt sich schon gut an. Also ich habe eben so ein bisschen hin und her gewackelt und das fühlt sich nicht scheiße an, sagen wir es mal so. So. Erstaunlich gut. Wirklich, so vom ersten Eindruck. Ja. Fühlt sich echt gut an. Ja, also bis hierhin gut. Ne? Wir werden da übers Wochenende noch ein bisschen das Ganze stehen lassen. Und nächste Woche kann unser Kollege das zu Ende bauen. Aber er soll auch nochmal drüber gucken, weil er hat mehr gemacht schon mittlerweile als ich. Hinterachsdiffs ist jetzt nicht so mein Hauptthema hier. Aber das sieht gut aus. Kann man so lassen. Nur Tragbild müssen wir halt auch nochmal gucken. Ne? Und natürlich hier vernünftig zusammenbauen. Das war jetzt wirklich nur improvisiert alles da vorne. Alles klar. Lukas, du hast hier noch was Spannendes aufgerufen. Ne? Also hier kann man so ein Tragbild auch wirklich dann beurteilen. Ne? Ja. Ja, die Kamera. Ja, ihr seht, es war schon wieder so eine ganz interessante Woche. Also wir haben bei weitem nicht alles filmen können, was hier so passiert ist, weil wir wirklich aktiv sehr viel in der Werkstatt machen mussten. Wir hatten einige Termine auch mit Wartezeit. Wir hatten den 1F11 aus Dänemark. Da war eigentlich nur Vorderachsdifferential tauschen. Dann kam aber noch Undichtigkeit zwischen Verteilergetriebe und Automatikgetriebe dazu. Haben wir Verteilergetriebe gezogen, alle möglichen Dichtringe zwischen, also das im Automatikgetriebe den Dichtring, dann im Verteilergetriebe die mehrere Dichtringe getauscht, sodass wir da auch einmal alles sauber haben beim Kunden. Ein paar andere Geschichten, wo Sachen dazu kamen oder unerwartete Sachen, also wo man dann ein bisschen mehr Arbeit reinsteckt als geplant. Wir werden es trotzdem weiter versuchen, euch möglichst interessante Videos zu machen. Und ja, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Jetzt kommt Dimi um die Ecke. Dimi? Dimi!